Hallo ihr Lieben und willkommen zurück beim Mystery Crochet Along Sound of the Ocean. Heute häkeln wir zusammen Reihe 29. Los geht's! Wir starten wie immer mit einer Luftmasche und wenden unsere Arbeit und häkeln dann 5 halbe Stäbchen im Farbverlauf. 2, 3, 4 und 5. Dann häkeln wir 22 schwarze halbe Stäbchen. Dann häkeln wir 11 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Und 2 schwarze halbe Stäbchen. Dann haben wir 2 halbe Stäbchen im Farbverlauf, 4 halbe Stäbchen in Schwarz und Nummer 4. Dann folgen 11 halbe Stäbchen im Farbverlauf, und dann 2 halbe Stäbchen in Schwarz. Wir häkeln 28 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Dann 2 halbe Stäbchen in Schwarz. Wenn ihr übrigens was hört, dann ist das Titi, der wetzt. Und es folgen 19 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Und dann häkeln wir 3 halbe Stäbchen in Schwarz. Wir häkeln 10 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Dann ein Doppel, 4 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Im Farbverlauf, nein, in Schwarz. Ihr seht es ja selber. Und jetzt kommen die 4
im Farbverlauf. 3 und 4. Und jetzt noch 2 halbe Stäbchen in Schwarz. Dann folgen 4 halbe Stäbchen im Farbverlauf. 3 und Nummer 4. Und 7 schwarze halbe Stäbchen. Also heute wollen die Fäden sich nicht trennen. Die sind irgendwie verliebt heute. Die wollen unbedingt ineinander sich umschlingen und sich nicht trennen. So haben wir hier 7. 2, 4, ja, wir haben 7. Und dann häkeln wir 18 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Und dann folgen 6 halbe Stäbchen in Schwarz. 3, 4, 5 und 6. Dann folgen 2 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Und ein einziges halbes Stäbchen in Schwarz. Jetzt häkeln wir 8 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Und danach 5 halbe Stäbchen in Schwarz. Wir häkeln nochmals 8 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Dann 2 halbe Stäbchen in Schwarz. Jetzt häkeln wir 6 halbe Stäbchen im Farbverlauf. 2, 3, 4, 5 und 6. Dann folgen 3 schwarze halbe Stäbchen. Und dann häkeln wir 42 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Manchmal habt ihr bei gefachten Garnen solche Schlaufen, die entstehen. Die kann man, wenn sie klein sind, einfach mit einhäkeln. Also auf keinen Fall über die ganze Handarbeit immer nach unten streichen. Das wird nichts, das verknotet sich noch irgendwann oder verzieht sich. Das ist sehr unangenehm. Also meistens, wenn sie wirklich so ganz leicht sind, kann man sie einfach mit einhäkeln oder drüber häkeln. Dann sieht man das auch nicht mehr. Ich zeige euch noch mal eine Alternative, was ihr da sonst noch machen könnt. Und zwar schaut man, inwieweit, also wie groß diese Schlaufe ist. In dem Fall jetzt so ungefähr. Und dann macht man genau an die Stelle einfach einen Knoten rein. So. Und dann schneidet ihr das ab.
natürlich über dem Knoten. Ich hoffe, ihr seht das ganz gut. So, und dann ist das hier wieder gerade geworden. Dann könnt ihr einfach weitermachen. Das ist dann praktisch wie ein Farbwechsel in eurem Garn. Wenn es gar nicht geht, also wenn es wirklich Schwierigkeiten gibt, diese Schlaufen zu beseitigen, könnt ihr auch einfach den Faden komplett abschneiden und neu ansetzen. Also dann fehlen euch dann vielleicht 2 cm. Das macht dann definitiv nichts aus. Das kann man natürlich auch machen. Ja, also die 3 Varianten habt ihr: entweder einfach mit rein häkeln, drüber häkeln, Knoten rein oder den Faden einfach neu ansetzen. Ja, jetzt kommt er hier, jetzt seht ihr das. Und dann verschwindet das dann einfach in eurer Handarbeit mit. Und dann seht ihr das dann später auch nicht mehr. So, ich habe jetzt hier einmal über Schwarz mit dem Farbverlauf drüber gehäkelt und jetzt häkeln wir hier oben drüber 4 halbe Stäbchen in Schwarz und schließen auch hier unsere Kugel, die entstanden ist. 3 und, wartet, einmal so und einmal so. Und dann häkeln wir 31 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Hier bin ich direkt bei Schwarz rausgekommen und hier häkeln wir 3 halbe Stäbchen in Schwarz direkt drüber, Schwarz über Schwarz. Und häkeln dann weiter mit 64 halben Stäbchen im Farbverlauf. Und auch hier bin ich direkt bei Schwarz rausgekommen und wir häkeln 2 halbe Stäbchen in Schwarz. Dann folgen 7 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Jetzt häkeln wir 5 halbe Stäbchen in Schwarz. 4 und Nummer 5. Dann kommt ein Drilling. Wir häkeln 3 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Drei halbe Stäbchen in Schwarz. Und nochmal 3 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Und jetzt nochmal 2 in Schwarz. Dann häkeln wir 7 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Fünf halbe Stäbchen in Schwarz. 4 und 5. Wir häkeln 15 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Und dann 5 halbe Stäbchen in Schwarz. 3
Wir häkeln 7 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Dann 3 halbe Stäbchen in Schwarz. Dann 8 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Und 5 schwarze halbe Stäbchen. Und 5. Dann folgen 11 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Dann häkeln wir 3 halbe Stäbchen in Schwarz. Und jetzt 54 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Und ich bin wieder direkt bei Schwarz rausgekommen und wir häkeln ein einziges halbes Stäbchen in Schwarz. In Schwarz, also Schwarz über Schwarz. Dann 3 halbe Stäbchen im Farbverlauf. 2 und 3. Dann häkeln wir nochmal 2 halbe Stäbchen in Schwarz. Und jetzt häkeln wir 58 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Und wieder bei Schwarz angekommen, häkeln wir 3 halbe Stäbchen in Schwarz. Dann 8 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Jetzt 5 halbe Stäbchen in Schwarz. 4 und 5. Dann folgen 9 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Und dann häkeln wir noch 3 halbe Stäbchen in Schwarz. Und jetzt 31 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Ich habe hier über die schwarze Spitze gehäkelt und bin hier auf der Seite bei Schwarz rausgekommen. Und dann machen wir weiter mit 3 schwarzen halben Stäbchen. 2 und 3. Dann 4 halbe Stäbchen im Farbverlauf. 3 und 4.
Und jetzt kommt noch mal ein Doppel, 3 halbe Stäbchen in Schwarz. Und 3 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Und dann nochmal 4 halbe Stäbchen in Schwarz. Und 4. Dann häkeln wir 13 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Und 2 halbe Stäbchen in Schwarz. Heute muss mich Titi beim Häkeln bestärken, vielleicht auch bestätigen oder dazwischen reden, ich weiß es nicht genau. Auf jeden Fall häkeln wir jetzt noch 49 halbe Stäbchen im Farbverlauf und ich lasse den Zottel mal raus. Wir haben jetzt noch 5 Maschen vor Schwarz übrig und häkeln jetzt 8 halbe Stäbchen in Schwarz. Dann 3 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Und nochmal 3 halbe Stäbchen in Schwarz. Dann häkeln wir 7 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Ein einziges halbes Stäbchen in Schwarz. Jetzt folgt ein Drilling mit 4 halben Stäbchen im Farbverlauf. 3 und 4. Dann 4 halbe Stäbchen in Schwarz. Und 4 halben Stäbchen im Farbverlauf. Und dann nochmal ein einziges in Schwarz. Wir häkeln 6 halbe Stäbchen im Farbverlauf. 2, 3, 4, 5 und 6. Dann 2 schwarze halbe Stäbchen. Dann häkeln wir 9 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Und ganz zum Schluss ein
einziges halbes Stäbchen in Schwarz. Und das war Reihe 29. Euch viel Spaß beim Mithäkeln und bis zum nächsten Mal, ihr Lieben. Ciao, ciao.